An diesem Fluss will ich bleiben, dachte Siddhartha. Es ist derselbe, über den ich einstmals gekommen bin. Ein freundlicher Fährmann hat mich damals geführt. Zu ihm will ich gehen. Zärtlich blickte er in das strömende Wasser. Mit tausend Augen blickte der Fluss ihn an, mit grünen, mit weißen, mit kristallen, mit himmelblauen. Wie liebte er dies Wasser, wie entzückte es ihn, wie war er ihm dankbar. Im Herzen hörte er die Stimme sprechen, die neu erwachte, und sie sagte ihm, liebe dies Wasser, bleibe bei ihm, lerne von ihm. Oh ja, er wollte von ihm lernen. Er wollte ihm zuhören. Wer dies Wasser und seine Geheimnisse verstünde, so schien ihm, der würde auch viel anderes verstehen. Viele Geheimnisse. Alle Geheimnisse. Siddhartha blieb bei dem Fährmann Vasudeva und lernte. Mehr aber als Vasudeva ihn lehren konnte, lehrte ihn der Fluss. Von ihm lernte er unaufhörlich. Vor allem lernte er von ihm das Zuhören, das Lauschen mit stillem Herzen, mit wartender, geöffneter Seele, ohne Leidenschaft, ohne Wunsch, ohne Urteil, ohne Meinung. Freundlich lebte er neben Vasudeva. Und zuweilen tauschten sie Worte miteinander, wenige und lang bedachte Worte. Hast du, so fragte er ihn einst, hast auch du vom Flusse jenes Geheimnis gelernt, dass es keine Zeit gibt? Ja, Siddhartha, sprach er, es ist doch dieses, was du meinst, dass der Fluss überall zugleich ist, am Ursprung und an der Mündung, am Wasserfall, an der Fähre, an der Stromschnelle, im Meer, im Gebirge, überall zugleich. Und dass es für ihn nur Gegenwart gibt, nicht den Schatten Zukunft. Dies ist es, sagte Siddhartha. Und als ich es gelernt hatte, da sah ich mein Leben an, und es war auch ein Fluss. Und es war der Knabe Siddhartha, vom Manne Siddhartha und vom Greis Siddhartha, nur durch Schatten getrennt, nicht durch Wirkliches. Nichts war, nichts wird sein, alles ist. Alles hat Wesen und Gegenwart. Während aber Govinda, verwundert und dennoch von großer Liebe und Ahnung gezogen, sich nahe zu ihm neigte und seine Stirn mit den Lippen berührte, geschah ihm etwas Wunderbares. Er sah seines Freundes Siddhartha-Gesicht nicht mehr. Er sah stattdessen andere Gesichter, viele, eine lange Reihe, einen strömenden Fluss von Gesichtern, von Hunderten, von Tausenden, welche alle kamen und vergingen und doch alle zugleich da zu sein schienen, welche alle sich beständig veränderten und erneuerten und welche doch alle Siddhartha waren. Er sah das Gesicht eines Fisches, eines Karpfens mit unendlich schmerzvoll geöffnetem Maule, eines sterbenden Fisches mit brechenden Augen. Er sah das Gesicht eines neugeborenen Kindes, rot und voll Falten, zum Weinen verzogen. Er sah das Gesicht eines Mörders, sah ihn ein Messer in den Leib des Menschen stechen. Er sah zur selben Sekunde diesen Verbrecher gefesselt knien und sein Haupt vom Henker mit einem Schwertschlag abgeschlagen werden. Er sah die Körper von Männern und Frauen nackt in Stellungen und Kämpfen rasender Liebe. Er sah Leichen ausgestreckt, still, kalt, leer. Er sah Tierköpfe von Ebern, von Krokodilen, von Elefanten, von Stieren, von Vögeln. Er sah Götter, sah Krishna. Er sah alle diese Gestalten und Gesichter in tausend Beziehungen zueinander, jede der anderen helfend, sie liebend, sie hassend, sie vernichtend, sie neugebärend. Jede war ein Sterben wollen, ein leidenschaftlich schmerzliches Bekenntnis der Vergänglichkeit, und keine starb. Doch jede verwandelte sich nur, wurde stets neu
geboren, bekam stets ein neues Gesicht und alle diese Gestalten und Gesichter ruhten, flossen, erzeugten sich, schwammen dahin und strömten ineinander. Und über alle war beständig etwas Dünnes, Wesenloses, dennoch Seiendes, wie ein dünnes Glas oder Eis gezogen, wie eine durchsichtige Haut, eine Schale oder Form oder Maske von Wasser. Und diese Maske lächelte, und diese Maske war Siddharthas lächelndes Gesicht, das er, Govinda, in eben diesem selben Augenblick mit den Lippen berührt. Und so sah Govinda dies Lächeln der Maske, dies Lächeln der Einheit über den strömenden Gestaltungen, dies Lächeln der Gleichzeitigkeit über den tausend Geburten und Toden, dies Lächeln Siddharthas war genau dasselbe, war genau das gleiche, stille, feine, undurchdringliche, vielleicht spöttische, weise, tausendfältige Lächeln Gotamas des Buddha, wie er selbst es hundertmal mit Ehrfurcht gesehen hatte. So, das wusste Govinda, lächelten die Vollendeten.